Joni Hetzi! Ja, vielen Dank. Es freut mich sehr, dass ich nach 2 Jahren nicht mehr in Bern wohne, wieder mal in Bern bin. Vielen Dank. Schaut nicht um die Angst. Schaust du dich schon um? Wo sitzt sie? Wo sitzen diese Gefühle? Dir im Nacken? In der Brust, in den Beinen oder gar im Kopf? Wo kommt es her? Das, das dich erzittern lässt, erstarren, erfrieren oder jetzt eher heißer Schweiß? Jagt das Adrenalin schon durch deine Blutbahn? Lueget net ume, d'Angscht gaat ume. Sie ist da. Sie war schon immer da. Erinnerst du dich an die allererste Angst? Da mitten in der Dunkelheit. Kannst du dich noch bewegen? Kannst du dich noch erinnern? Wir hatten sie doch alle. Denn sie sitzt tief. Sitzt tief drin. Sie sitzt tief drin in mir und friert in mir und erfriert mich. Lueg net ume, d'Angscht gaat ume, lueg net furt. Also schauen wir. Lass uns über Angst reden. Über Ängste, Panik und Furcht. Was schmiert dir die Kehle zu? Was bedrängt dich? Was beengt dich? Was ängstigt dich? Manchmal habe ich Angst, dass ich irgendwann nichts mehr fühlen werde. Und dann fühle ich so prophylaktisch vor. Dann liege ich neben dir im Bett und vermisse dich. Einfach so. Weil ich Angst habe, dass ich dich später vermissen werde, oder auch weil ich Angst habe, dass ich dich einmal nicht mehr vermissen könnte. Also vermisse ich dich jetzt, während wir nebeneinander sind. Die Angst sagt mir, ich soll das so fühlen. Es ist nicht logisch, aber die Angst ist nicht logisch. Und manchmal stelle ich mir ganz genau vor, wie es sich anfühlen wird, wenn etwas sehr Schlimmes passieren wird. Passieren würde. Dann stelle ich mir das so ganz, ganz genau vor, wie sich das anfühlen wird, im ganzen Körper, und dann fühle ich das. Dann liege ich im Bett und fühle den ganzen Schmerz, den ganzen rein hypothetischen Schmerz, um diese Gefühle kennenzulernen. Weil ich Angst habe, dass Gefühle irgendwann mal auf mich einbrechen, die ich nicht kenne. Also stelle ich mir das ganz, ganz, ganz genau vor, um mich auf diese Gefühle vorzubereiten. Aber das klappt dann nie, wenn diese Gefühle dann wirklich kommen. Keine Spur. Jedes Mal überrollen sie mich. So viel zur Vorsorge, liebe Angst. Ich dachte mal, dass du dich um mich sorgst, aber anscheinend versorgst du mich nur durchgehend mit Sorgen. Lueget net ume, d'Angscht gaat ume, lueget net furt. Sie kommt im Witzug. Die Panik steckt in den Beinen, die Angst sitzt in der Brust, die Ängste im Kopf und die Furcht dir im Nacken. Der ganze Körper ist voller Angst. Angst vor Vergessen. Vergessen werden. Dich vergessen. Mich vergessen. Angst vorm für immer und nie. Vorm Formlosen. Vor der Form. Vor dem Informen passen, vom keine Form haben, vom Form finden. Vom keine Form finden. Vom mich nicht finden. Vom Verlieren. Vom mich und dich zwischen den Zeilen verlieren. Und vom Fall. Aus Wolken, Rahmen und Rollen. Angst verleiht Flügel. Flüstern mir die Ängste ins Ohr, während ganz sanft und unbemerkt die Panik Fesseln um meinen Knöchel legt. Und jetzt flieg. Murmelt die Furcht mir in den Nacken. Und ich springe los. Fliegen klingt doch verlockend. Du willst doch fliegen. Du bist doch noch nie geflogen. Du willst fliegen, aber du merkst nicht, dass die Fesseln der Panik dich runterziehen. Du fällst. Oder ist das Fliegen? Du bist noch nie geflogen. Woher sollst du das wissen, ob jetzt das wirklich Fallen ist? Das muss doch Fliegen sein. Angst verleiht Flügel. Darum fliegst du doch, du fliegst. Fallen bleibt immer fallen. Fallen wird nie fliegen. Und wenn es sich kurz so anfühlt, schlägst du nur umso heftiger auf. Denn du fällst. Du fällst. Du fällst ab. Dir fällt was ab. Aber merkst du? Merkst du, wie dein Herz rast? Das ist doch die Hauptsache. Dein Herz rast. Die Hauptsache ist, dass deine Hand zittert. Die Hauptsache ist doch, dass du spürst, dass du lebendig bist. Du lebst. Du bist zwar tausende Tode gestorben, aber immer noch da. Du siehst die Gespenster zwar, aber sie haben dich nicht mitgenommen. Du siehst sie. Sehen wir ihnen in die Augen. Wir sind noch da. Wir sind weder abgefallen noch weggeflogen. Wir tragen sie mit uns rum, in Beinen, Brust, Nacken und Kopf. Also lass uns über Angst reden. Ängste, Panik und Furcht. Wir über Angst.